Hallo und willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid und heute zeige ich euch meine super weichen Hefeteilchen mit einer Puddingfüllung, Himbeeren und Streuseln. Sie sind aber nicht nur weich, sie sind auch super lecker. Alle, die Pudding oder Puddingfüllungen mögen, werden sie lieben. Ich würde sagen, wir starten einfach mal. Los geht's. 500 Gramm Mehl, 7 Gramm Trockenhefe oder 21 Gramm frische Hefe, 50 Gramm Zucker oder auch mehr, das ist ja Geschmackssache. Meine Hefeteilchen waren nicht zu süß. Und eine Prise Salz in eine Schüssel geben und alles gut miteinander vermischen. Frische Hefe wird allerdings erst in Milch aufgelöst und erst dann in den Teig gegeben. Dann 75 Gramm weiche Butter, 3 Eigelb und 250 Milliliter lauwarme Milch hinzufügen und alle Zutaten zu einem Teig verkneten. Meine Küchenmaschine lief 6 Minuten auf Stufe 2. Das ist ein super geschmeidiger und weicher Teig. Er klebt überhaupt nicht. Ich lasse ihn dann zugedeckt 2 Stunden gehen. In der Zwischenzeit kann man auch schon die Puddingfüllung kochen. Und für die Füllung benötigen wir ein Päckchen Puddingpulver mit Vanillegeschmack, 3 Esslöffel Zucker, man kann aber auch mehr Zucker nehmen, und 350 Milliliter Milch. Als erstes das Puddingpulver mit dem Zucker mischen und dann 6 Esslöffel von der Milch hinzufügen. Die restliche Milch aufkochen, vom Herd nehmen und die Puddingpulvermasse einrühren. So sollte dann die Masse aussehen, homogen und ohne Klümpchen, und das Ganze wird jetzt noch mal kurz aufgekocht. So sah dann meine Füllung aus, etwas dickflüssig, aber genauso muss sie auch sein. Jetzt lege ich noch die Frischhaltefolie auf die heiße Puddingmasse, so lässt sich die Haut auf dem Pudding vermeiden, und lasse dann die Puddingmasse vollständig auskühlen. Mein Hefeteig ist wunderbar aufgegangen und kann jetzt weiterverarbeitet werden. Ich habe ihn 2 Stunden gehen lassen, 1 Stunde reicht aber völlig aus. Ich gebe ihn jetzt auf die Arbeitsfläche ganz ohne Mehl und teile ihn dann in 10 Teile. Man könnte die Teigstücke auch abwiegen, ich mache das immer nach Augenmaß. Jedes Teigstück erst zu einer Kugel formen und dann auf ein mit Backpapier ausgelegtes Backblech legen. Ich habe 2 Backbleche verwendet, denn die Hefeteilchen sind gar nicht so klein und gehen dann beim Backen nochmal auf, und ich wollte halt, dass es im Video etwas schöner aussieht. Ich lasse meine Teigkugeln nicht nochmal gehen, ich mache auch gleich mit der Füllung weiter. Bis die alle gefüllt sind, vergehen ein paar Minuten und das reicht auch schon völlig aus. Ich lockere erst meine Puddingmasse auf und drücke dann mit einem Glas in jede Teigkugel eine Vertiefung. Das Glas kann man entweder mit Öl einpinseln oder mit Butter einschmieren oder auch gar nichts machen, das würde auch gehen. Und dann fülle ich die Teigkugeln bzw. die Vertiefungen mit der Füllung und verteile dann darauf ein paar Himbeeren. Für die Streusel nehme ich einen Esslöffel Butter. Meine Butter ist weich, man kann auch kalte Butter nehmen. Die kalte Butter ist eigentlich noch besser. Und dann füge ich nach und nach etwas Mehl hinzu und verknete dann alles zu einem Streuselteig und stelle ihn erstmal kalt. Dann bestreiche ich meine Hefeteilchen mit einer Mischung aus 2 Esslöffeln Milch und einem Eigelb und bestreue sie dann mit meinem Streuselteig, und das Ganze aber nur am Rand. Die Hefeteilchen werden dann im vorgeheizten Backofen bei 180 Grad Ober- und Unterhitze oder bei 160 Grad Umluft 20 bis 25 Minuten gebacken. Die Backzeit hängt natürlich wie immer vom Backofen ab. Meine waren insgesamt 20 Minuten im Ofen. Und so wunderbar weich und fluffig sind sie dann geworden. Einfach nur klasse, unfassbar lecker. Wie gesagt, die Zuckermenge könnt ihr gerne anpassen. Das Rezept ist auf jeden Fall empfehlenswert und auf jeden Fall gelingsicher.
Ja, und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Gebt mir einen Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Lasst mir gerne einen Kommentar da und abonniert auch meinen Kanal. Ich möchte mich bei euch fürs Zuschauen bedanken und wünsche euch allen noch einen schönen Sonntag und sag auch schon mal Tschüss. Bis dann.